Ach ja, Valentinstag. Romantisch in der Wanne liegen. Alleine mache ich jetzt gleich. Aber hier, Romantik haben wir mit Kerzen. Wasser sieht jetzt noch ein bisschen farblos aus. Aber weil Valentinstag ist, gibt es heute dieses Zeug hier. Und zwar Dresdner Essenz ab in die Wanne, Dreckspatz, Naturkosmetik mit Liebe gemacht, zauberhaftes Rosenbad. Und da ist hinten wie üblich eine Geschichte drauf. Die da. So, und weil ich die jetzt nicht lesen kann, mache ich jetzt die Romantik in den Arsch und mache erstmal Licht an. So. Dann setze ich mich mal wieder so, dass man mich am Mikro hören kann. Und dann lesen wir mal vor. Endlich wird der Gartenzaun wieder schick. Der Dreckspatz hat schöne dunkelgrüne Farbe gekauft und streicht sorgfältig die Holzlatten. Doch dann passiert das Unglück. Er stößt gegen den Hocker und der Farbtopf kracht im hohen Bogen gegen die Schuppenwand. So eine Sauerei. Erst ist der Dreckspatz mächtig wütend, aber dann hat er eine Idee. Im Schuppen sucht er alle alten Farblosen zusammen, in denen noch etwas Farbe ist. Damit malt er dann aus dem grünen Farbklecks eine bunte Sauerlandschaft mit See und Wald und Blumen an die Schuppenwand. Hardcore. Nee, nicht hardcore. Der Zaun kann auch noch bis morgen warten. Dann kommen die üblichen Hinweise. Nicht essen, nicht trinken und so weiter. Bei kleinen Kindern nur unter Aufsicht. Ja, dann machen wir das mal auf das Zeug. So sieht es in Pink aus. Ne? So. So. Und dann gucken wir mal. Brechspatz ist ja eher farblos. Ne? So, dann filmen wir da noch mal hübsch rein. So sieht's aus, wie üblich bei Dreckspatz. Ja. Immer so ein bisschen kalkig, ein bisschen. Ja. Okay, riechen tut's. Ja, wie riechen Rosen. So, ungefähr, wahrscheinlich. Und dann kippen wir die Brühe mal rein hier. Und wir stellen fest, es tut sich eine rosa Wolke auf. Der Duft ist ja nicht mehr ganz so intensiv, was schon mal gut ist. Und schäumen tut es nicht. Wird wahrscheinlich wieder Rückstände hinterlassen, wie blöde. Da machen wir mal einen Schwenk über die Kerzen. Die werde ich vor dem Baden noch mal runterholen, glaube ich. Ja, fröhlichen Valentinstag. Fröhlichen Rest vom Valentinstag. Ist ja schon fast abends. Bis nächste Woche.